Zwei Freundinnen nach dem Urlaub. Welcome to Smart Learning Academy. Guten Morgen, Lisa. Endlich bist du wieder da. Guten Morgen, Anna. Och, ich hab dich vermisst. Wie war es hier im Büro ohne mich? Ruhiger. Niemand hat mich mehr zum Lachen gebracht. Also, erzähl. Wo warst du eigentlich? Ich war in Italien, am Gardasee. Es war einfach traumhaft. Klingt wunderbar. Was hast du dort gemacht? Ich bin viel geschwommen, habe italienisches Eis gegessen und abends Musik am See gehört. Wow! Und hast du neue Leute kennengelernt? Ja, ich habe ein nettes deutsches Paar getroffen. Wir haben zusammen einen Ausflug gemacht. Aber genug von mir. Was hast du in deinem Urlaub gemacht, Anna? Ich bin nach Österreich gefahren, in die Berge, ganz ruhig und wunderschön. Oh, das klingt toll. Hast du gewandert? Ja, jeden Tag. Morgens frische Luft, abends Sterne am Himmel. Einfach perfekt. Ich beneide dich. Ich liebe die Berge. Aber weißt du, nach dem Urlaub ist das Aufstehen so schwer. Oh ja, mein Wecker hat heute 3-mal geklingelt und ich wollte nicht aufstehen. Willkommen zurück im echten Leben. Ich habe über 100 E-Mails. Das ist verrückt. Ich helfe dir. Wir schaffen das zusammen. Danke, Anna. Ohne dich wäre das Büro nur halb so schön. Weißt du was? Wir sollten am Wochenende etwas Lustiges machen. Super Idee. Vielleicht gehen wir ins Kino oder ans Meer. Ja, aber diesmal ohne Arbeit, ohne Laptop, ohne Stress. Abgemacht. Ich bringe Eis, du bringst gute Laune. Dankeschön.